Der Schacht der Grube Blüchern wurde auch oder wird immer noch Bärenhöhle genannt. Erklärungsbedürftig, auch vor der Zeit der industriellen Bergbaugeschichte. Man hat sich natürlich das immer erklärt damit, dass irgendwie große Grubenunglücke, und gab es natürlich auch häufiger, dass irgendwas eingestürzt ist, damit geendet haben, dass das Blut der Bergleute im Ende den Bächen dann zutage trat wieder. Ist aber Oxid, ne? So ihr Lieben, wir gehen gerade durch einen Hohlweg, einen sehr markanten. Durch Wasserabfluss und auch Handelswege ist das halt so entstanden. Also sehr schöne Wanderung. Richtiger schöner Wanderpfad. Direkt an der Weide, man riecht richtig die Landluft. Ist das schön. Ich liebe Wandern. Die großen Papierfabrikanten in Salzgitter. Wunderschön hier überall. Sehr alter Baum. Die großen Papiermühlen zusammengelegt haben und hatten Wasser. Schöne Aussicht. Bis zur Quelle von der Strom aufgebaut haben, so verschiedene Pumpen. Erde drüber. Und irgendwann sind die Eichen halt auch durch. Ne? Ja. Hier sieht man eingestürzte Stolleneingänge und so was, ne? Ja, ja. Achso, das ist ja jetzt die Stadt. Wunderschön. Von der Milch. Man sieht da hinten auch das Naturfreundehaus. Ja, der ist relativ zu. Da sind wir runtergekommen. Aber der ist der war keiner sind der alle Mann. Doch hört einer mit dem Bier sprechen einfach. Bringt doch eine mit, stell so an. Du stehst hier die ganze Züge rum. Zick, zick, Züge rum. Beste Geld, das ganze Jahr. Ring doch mit und kümmer dich nicht drum. Lieber Guido, ich danke dir für die wunderschöne Einladung und für die wunderschöne Wanderung mit dir. Und jetzt schon gemeinsam hier am Lagerfeuer Stockbrot mit dir genießen zu dürfen. Vielen Dank. Ja, sehr gerne. Prost. Moment. Auf ein Stockbrot. Yeah, sogar mit bergischer Braukunst. Lohnt sich auf jeden Fall. Wer wandern mag, lohnt sich mit euch. Hallihallo, hallöle. Herzlich willkommen auf Timos Wanderblog-Kanal. Ich befinde mich gerade auf der Hart in Bergisch Gladbach. Noch ein paar hundert Meter zum Naturfreundehaus und da geht es gleich auf eine geführte Wanderung, die ich gewonnen habe. Ne? Da freue ich mich sehr. Das Maschinenhaus, in der die Seilmaschine war, über das Förderseil, über den Förderturm dann in den Berg ging. Und da hat man immer geschaut, dass man gerade diese Sprengstoffe etwas abseits gelagert hat und in der Regel unter Tage, damit man, wenn es mal zum Zündfunken kam, dann eben den Schaden möglichst gering gehalten hat. Der Schacht der Grube Blüchern wurde auch oder wird immer noch Bärenhöhle genannt. Erklärungsbedürftig, auch vor der Zeit der industriellen Bergbaugeschichte. Man hat sich natürlich das immer erklärt damit, dass irgendwie große Grubenunglücke, und gab es natürlich auch häufiger, dass irgendwas eingestürzt ist, damit geendet haben, dass das Blut der Bergleute im Ende den Bächen dann zutage trat wieder. Ist aber Oxid, ne? Richtiger schöner Wanderpfad. Direkt an der Weide, man riecht richtig die Landluft. Ist das schön. Ich liebe Wandern. Schön hier. Sehr schön hier. Die waren verheiratet mit der Familie von Siemens und Zanders ist später ausgestorben. Kann man den Dom erblicken? Und zum Schluss hat es dann tatsächlich der Familie von Siemens gehört. So ihr Lieben, wir gehen gerade durch einen Hohlweg, einen sehr markanten. Durch Wasserabfluss und auch Handelswege ist das halt so entstanden.
Also sehr schöne Wanderung. Ist das schön. Ich habe mir doch eben Eier auf dem Bauernhof gekauft. Und die sehen doch so glücklich aus, dass sie scharren können. Schön, schön. Erde drüber. Und irgendwann sind die Eichen halt auch durch. Ne? Ja. Hier sieht man eingestürzte Stolleneingänge und so was, ne? Ja, ja. Unkundiger würde dran vorbeilaufen. Der macht sich ja gar keine Gedanken. Nee, Überhaupt nicht. Sehr schön und eindrücklich hier. Hast du wieder zugemacht? Nach dieser schönen Wanderung hier am Lagerfeuer dürfen wir jetzt Stockbrot sogar genießen. Lieber Guido, ich danke dir für die wunderschöne Einladung und für die wunderschöne Wanderung mit dir. Und jetzt schon gemeinsam hier am Lagerfeuer Stockbrot mit dir genießen zu dürfen. Vielen Dank. Ja, sehr gerne. Prost. Moment. Auf ein Stockbrot. Yeah, sogar mit bergischer Braukunst. Lohnt sich auf jeden Fall. Wer Wandern mag, lohnt sich mit euch. Wunderschön. Von der Milch. Man sieht da hinten auch das Naturfreundehaus. Ja, der ist relativ zu. Da sind wir runtergekommen. Da seid ihr auch aber der ist Ja, das wird gleich. Nein, es wird komplett grau. Ist das schön. Ja, haben Sie im Baumarkt noch eins? Und es dröhnt in meinen Augen. Und der nasse Asphalt weht, wie ein Schleier staubt der Regen, bis sie jagt mit und sie schwimmt. Die Sonne gegen grenzenlos sein, alle Ängste, alle Sorgen sacken. Der war keiner, sind der alle Mann. Doch da köt einer mit dem